Als ich das erste Mal in Asien war, hatten alle diese Tanktops an. In the Tubing, Vang Vieng, Laos. War damals der krasseste Shit, die größte Party in ganz Südostasien. Wir sind jetzt wieder hier, 10 Jahre später in Vang Vieng und mal gucken, was von dem Hype geblieben ist. Aber fangen wir erstmal ganz von vorne an. Wo liegt Vang Vieng eigentlich? Hier im Norden von Laos, zwischen den beiden großen Städten Luang Prabang und Vientiane. Und das Coole ist, alle drei dieser Städte sind mit einem Hochgeschwindigkeitszug verbunden, der hier in Zusammenarbeit mit den Chinesen gebaut wurde und auch weiter bis nach China führt. Und die Strecke von Luang Prabang nach Vang Vieng dauert jetzt einfach nur noch 1 Stunde statt irgendwie 8, 9 mit dem Bus. Also das ist eine ziemlich krasse Zeitersparnis und auch eine coole Erfahrung. Und was kann man denn jetzt hier in Vang Vieng eigentlich so machen? Also früher war das die Party-Hochburg in Südostasien mit dem Tubing. Aber das hat sich so im Laufe der letzten Jahre etwas geändert. Und heute ist Vang Vieng eher so ein Mekka für Outdoor- und Adventure-Sport. Also Ballonfahrten, Rockclimbing, Buggy-Touren, Zipline-Parks, Kajaktouren, alles was das Herz begehrt ist da dabei. Aber bevor wir uns hier ins Abenteuer stürzen, leihen wir uns erstmal einen Roller und erkunden mal ein bisschen die Landschaft um Vang Vieng, weil die ist auch ziemlich schön. 20 Minuten später sind wir angekommen hier beim Nam Chai Viewpoint. Die fahrt auf jeden Fall sehr schön durch die Karstlandschaften hier und ja, jetzt müssen wir mal ganz nach oben. Wir müssen jetzt erstmal 10.000 Kip pro Person zahlen, also 50 Cent. Nicht teuer. Richtig abenteuerlicher Weg hier hoch. Ja, es ist mehr so Klettern als nur Laufen. Ich mag sowas ja richtig gerne. Das macht Spaß und ist nicht langweilig. Und dank Trekking-Sandalen von Decathlon kein Problem. Link dazu findet ihr in der Videobeschreibung. Danke. So, hier sind wir ganz oben und haben eine traumhaft schöne Aussicht über diese Karstlandschaft hier. Noch eine Flagge und da ist eine coole Sache. Hier steht so ein Motorrad auf den Klippen. Da kann man mit Sicherheit sehr coole Fotos machen. Ich blende mal eins ein, falls es uns gelungen ist. Aber wir sind auf jeden Fall gut ins Schwitzen gekommen. Helen ist auch am Start, aber es sieht mega geil aus. Also den Nam Chai Viewpoint solltet ihr auf jeden Fall mitnehmen. Und hier gibt es auch noch ganz viele Lagunen drumherum. Ich glaube, die sind einfach durchnummeriert von 1 bis 6 und eine ist hier ganz in der Nähe. Die nehmen wir allerdings nicht mehr mit, weil ja, so ganz langsam geht es Richtung Sunset. Dafür gehen wir jetzt gleich noch in Vang Vieng was essen. I will take the pumpkin soup. Chai. Guten Appetit. Guten Appetit. Also Vang Vieng selbst ist jetzt auch nicht sonderlich sehenswert. Es besteht eigentlich hauptsächlich aus Restaurants, Bars, vielen Unterkünften und natürlich Tour-Agencies. Und zu letzterem werden wir auch gleich mal gehen und uns mal ein bisschen informieren, was wir denn in den nächsten Tagen hier noch so unternehmen können. Bye. Bye. Any plan already, or you want to see the program first? Yeah, so we would like to do zip lining. 220,000 feet. 220.000, yeah. And this one 250. And one more question, you also offer the rock climbing for Yes. a half day. Yes. How much does this cost? $25 per one person. $25, okay. Yes. Also wir haben uns jetzt mal ein bisschen schlau gemacht und es gibt auf jeden Fall sehr viele verschiedene Aktivitäten, wobei wir vor allem Ziplining, Tubing und Rockclimbing ins Auge gefasst haben. Und man kann diese Aktivitäten auch miteinander kombinieren und dann zum Beispiel an einem Tag Ziplining und Kajaken machen oder Ziplining und Wasserfall. Und das Ganze dauert dann immer nur einen halben Tag und man kann es entweder morgens machen, das beginnt dann um 9, oder am Nachmittag, das beginnt dann um 1 und wir machen es natürlich um 1, weil wir eher so ein bisschen die Langschläferfraktion sind. Falls euch das Video bis hierhin gefallen hat, dann liked gerne, das tut euch nicht weh und hilft unserem Kanal. Und falls ihr mehr Videos zum Thema Weltreisen sehen wollt, dann lasst gerne noch ein Abo da. Ciao, ciao, danke! Das sieht leider nicht so gut aus heute, so ist schon sehr bewölkt. Doch was anderes machen? Ja, vielleicht machen wir erst das Rockclimbing. Vielleicht du, ich gucke zu. Ja, weil für die Sachen auf dem Fluss brauchen wir besseres Wetter, glaube ich. Somebody, you also offer the rock climbing here. Rock climbing, yeah. Yeah. Is it possible for today? I'm Okay. total beginner. That's gonna be 1 o'clock in the afternoon. Would that be alright? Thank you. 1, 2, 3, 4, 5. Great. Bevor es losgeht, gibt es hier das ganze Equipment. Schuhe, Seile, Helme. Alles mit dabei. Ausgerüstet hier. Safety first.
bisschen nervös. Ja, auf jeden Fall. Ich habe ja auch ein bisschen Höhenangst entwickelt in den letzten Monaten. Ich weiß nicht, ob das jetzt auch beim Klettern auch rauskommt. Aber ich wollte es schon immer mal machen und ich probiere es jetzt einfach mal aus. Welcome to Rock Climbing! Yes. Let's go! Let's do this. TCK! Yeah. Wir haben jetzt schon so ein bisschen die Basics gezeigt bekommen, vor allem wie man sichert. Und Juan, unser Guide, erklärt jetzt gerade so ein bisschen die Technik, wie man halt klettert. Und ja, ich bin mal gespannt, wie Helen sich so schlägt. Hier sind noch ein paar andere Leute, die sind schon auf dem Weg nach oben. Sieht auf jeden Fall sehr krass aus. Die Wand ist wirklich 90 Grad steil. Wow, you made it. It was very exciting. Did very good. Ich war ganz oben. Hast du Angst gehabt? Es ging, weniger als ich dachte. Mit Höhenangst auch machbar. War okay. Ich Aber- habe einfach nicht so oft runtergeguckt. Sah richtig gut aus. Krass. We're gonna do this one at 5B. 5B, So is it a little bit harder than the other one? Yeah, yeah. Oh, okay. The last one is hard. ready for number 2. Ja, ich brauche ja eine Herausforderung. Also bei mir sah es ja schon krass aus, denke ich mal. Aber jetzt zeigt nochmal Juan, unser Guide, wie es richtig geht. Richtig mit über Kopf und so, das ist schon wild. Einmal komplett über den Überhang drüber. Da braucht man richtig Kraft. So macht's der Profi. Also ich muss sagen, es hat mir ultra viel Spaß gemacht. Ich hatte ja so ein bisschen Schiss vorher, aber ich bin jetzt total froh, dass ich mich überwunden habe. Und es ist auch echt gut geeignet für Beginner, weil man fängt halt an so einer Anfängerwall an und steigert sich dann langsam, je nachdem wie gut man ist. Und ja, es war richtig cool, aber auch sehr anstrengend. Ja, ich ärgere mich fast schon ein bisschen, dass ich es jetzt nicht gemacht habe. Irgendwie war es für uns beide ein bisschen zu teuer gewesen, aber ich denke mal, es ist gut investiertes Geld. Und ja, morgen geht es aber weiter. Dann sind wir beide wieder am Start im Zipline-Park und danach hier auf dem Fluss, entweder im Kajak oder im Tubing-Rim, das wissen wir noch nicht. Und ja, dann sehen wir uns morgen wieder. Ciao, ciao! Oha, that looks very nice. Sonnenschein. So, buddy, let's go. Yes, du bist aufgeregt? Bisschen, aber ich freue mich in erster Linie. Also nach gestern macht mir nichts mehr Angst. Du bist abgehärtet. Das Ganze kostet jetzt, ich glaube, 12 € pro Person, also beides zusammen, Zipline-Park und Kajaking. Wir haben uns fürs Kajaking entschieden, wieso dazu später mehr. Und ja, jetzt haben wir gleich eins und let's go. Achso, und by the way, wir sind auf der GoPro mittlerweile, weil ja, Kamera bleibt hier natürlich zu Hause. Das wäre ein bisschen zu gefährlich. Ja. ZK, Zipline und Kajak. Jetzt wissen wir Bescheid, was du machst. Oh, hello Juan. Nice to meet you again. Maybe, yeah. Okay, cool. Hier gibt es Helm und Handschuhe. Wahrscheinlich zu bremsen, vermute ich mal. Genau. Ein bisschen Wasser und dann kann es, glaube ich, gleich losgehen. Let's go. Nach einer kleinen Wanderung sind wir da. Zipline Number 1. This time stop, this time break half. Okay. Okay. Yeah. If he's your hand to you like this, keep go. Okay. Yeah, good to fly. Also auf jeden Fall sehr nice, macht richtig viel Spaß und zwischendurch läuft man dann hier noch so auf so Hängebrücken und gleich hat er gesagt, ist auch noch so ein bisschen Upseiling mit dabei. Also es ist wirklich cool, macht echt viel Spaß. Und ist, ja, ganz schön wackelige Angelegenheit. Letzter Stopp. Upseiling. Ja, bisher hatte ich ja keine Höhenangst. Jetzt habe ich es gerade noch so selbstbewusst gesagt, aber das macht mir richtig Schiss. Ist schon hoch hier. Ja, wird schon. Ja, also für den Sprung habe ich kurz die GoPro nochmal weggelegt, aber die Helen hat es mit dem Handy gefilmt. Ich blende es gerade mal drüber. Also er hat gerade gesagt, es waren 20 oder sogar 30 Meter. Und er hat das Seil dann so locker gelassen, dass man richtig gefallen ist. Also Ich dachte, man wird langsam abgelassen und dann hing man da und auf einmal hat er einfach losgelassen. Ey, mein Herz ist stehen geblieben. Also das war ein richtig krasser Abschluss nochmal hier. aber es geht ja noch weiter. Jetzt geht es nämlich zum Kajaken. Ich glaube, das wird aber nicht mehr ganz so aufregend. Nee, das wird ganz lassen wir jetzt gechillt. entspannt ausgehen.
Richtig durch die Stromschnellen durch. Sabadi! Wir sind euch ja noch schuldig zu erklären, was es mit diesem Tubing hier in Vang Vieng auf sich hat. Das war ja in den Mitte und Anfang der 2010er wirklich der krasseste Scheiß, den man machen kann. Die größte Party in ganz Südostasien. Hier in dem Reifen, den Fluss runterfahren, an der Seite waren überall Bars, es ist super viel Alkohol geflossen. Drogen haben auch eine große Rolle gespielt und das Ganze ist ja ziemlich schief gelaufen. Es gab über die Jahre mehrere Todesopfer und irgendwann hat die Regierung gesagt, okay, das können wir in der Form nicht mehr weitermachen. Und deswegen gibt es heute nur noch diese abgespeckte Variante, wo man halt in diesem Reifen den Fluss runterfährt, was jetzt gerade in der Trockenzeit nicht sonderlich spannend ist, weil es gibt kaum Strömung. Und ja, da passiert also nicht sonderlich viel. Aber wenn man natürlich irgendwie eine Gruppe ist mit mehreren Leuten, kann man sich ein paar Bierlau dazu nehmen, dann ist es mit Sicherheit immer noch ganz entspannt. Aber deswegen haben wir uns fürs Kajaken entschieden. Und seitdem hat sich Vang Vieng halt auch extrem krass verändert. Weg von diesem, sag ich mal, Backpacker-Sauftourismus hin zu so einem Outdoor- und Adventure-Abenteuerpark, wo es wirklich 1000 Sachen gibt. Also wir haben ja nur einen ganz kleinen Teil gesehen. Das Publikum hat sich auch gemischt. Während es früher nur Backpacker waren, sind viele andere Reisende auch hier, gerade aus anderen asiatischen Nationen. Viele Chinesen, Japaner, Koreaner haben wir gehört. Aber im Vang Vieng selbst ist auch immer noch ein bisschen Party. Also wer irgendwie abends mal weggehen will, der kommt in Vang Vieng immer noch auf seine Kosten, aber halt nicht wie damals. Also wir haben das hier sehr cool wahrgenommen. Man muss halt wissen, was einen erwartet. Also wer ein authentisches Reiseerlebnis haben möchte in Laos, der wird hier in Vang Vieng nicht glücklich werden. Dafür ist es einfach nicht da. Der sollte vielleicht mal nach Nong Kea schauen. Das Video verlinken wir euch mal hier oben. Das war ein wirklich authentisches Reiseerlebnis. Das ist der reinste Touri-Ort, aber das ist ja auch völlig in Ordnung. So, jetzt kommen die nächsten Stromschnellen. Also, wir sehen uns dann im nächsten Video. Wahrscheinlich gibt es was zum Takek oder Pakselup oder Laos Länderguide. Macht's gut, bis dann. Ciao, ciao. Wuhu, let's go! Und dann soll ich sagen, das wollen wir jetzt mal von oben sehen. Willst du mal von der Drohne sehen? Die will ich überhaupt nicht. Also du fängst an, ja? Ich fange an. Ja, du sagst es einfach. Ich sag, dass wir es gut haben. Und dass ich es allein mache. Aber ich muss, glaube ich, ein bisschen höher machen, weil sonst dein Kopf nicht so ganz drauf. Weiß ich nicht, wie ich sagen soll. Was denn? Was soll ich sagen? Ich habe wirklich Hunger. Lass mich aber Rest. Bin ich nicht scharf. Als ich hier das erste Mal in Asien war, hatten alle diese Tanktops. Als ich das erste Mal in Asien war, hatten alle diese Tanktops. Du sagst jedes Mal.